Okay, servus. Es geht weiter beim Übersoldaten. Und wir befinden uns in der geheimen T9-Anlage. Ja, sag mal, wer quatscht da? Ja, ich wünschte, ich wäre jetzt woanders. Ja, da schun. Der will mitquatschen. Meine Argumente sind bleihaltig, aber sehr überzeugend. Da is er. Fahr um. Ja gut. Das Gespräch hat sich totgelaufen. Das war eine Luger. Jetzt wart einmal, was sagt er? Finden Sie einen Weg aus dem Labor. Ja gut. Dann werd ich mich auf die Suche machen nach diesem Weg. Herunten bin ich schon mal. Ist das der Weg, ha? Der Weg ins Verderben. So einmal. Sie brennen schon. Da spinnt es. Auf jeden Fall hab ich's erlöst. Wer war das, ha? Wer sind da Leute da? Wahrscheinlich der gleiche, der das tut. Du Schwein, du. Jetzt brennt die Sach. Scheiße. Dann werden wir die Sach wieder löschen. Zeigt das. Der Brandherd ist bekämpft. So mal, du Schwein. Einfach unangemeldet eingetreten. Jetzt hat er ein Loch im Kopf. Wo bin ich jetzt? Was tut der? Hey, da steigt die Party. Oh, schön. Er lässt sich abknallen. Das ist er, oder? Der Dietrich. Das ist der Anführer der Übersoldaten. Scheinbar ein Wahnsinniger. Schau dir das an. Der lässt sogar die Soldaten der Wehrmacht abknallen. Wow. Ja, wart einmal. Wo muss denn ich weiter? Ich muss doch den Weg finden. Was ist denn das da? Oh. Unerwarteter Besuch. Schau dir den an. Eine blutige Schnauze hat er. Da liegt er. Jetzt hätten mir die fast umgebracht. Und ich kann da ein Medikit vertragen. Die brauchen wir keins mehr. Wow, was ist denn das da? Geil. Und jetzt hab ich wieder einen Karabiner. Jawohl. Allerdings grad mit fünf Schuss. Immer noch den Weg suchen. Ja gut. Wer stört denn? Bleib unten. Das ist mal nicht gescheiter. Ja gut. Der Hamperer liegt. Oh, und er läuft aus. Jetzt bin ich da draußen schon. Und sie sind da drinnen. Ja, wie geht denn das? Hey, ein Karabiner. Nimm mal mit. Wer steht da oben? Ich hätt vielleicht speichern sollen. Wart einmal. War vielleicht ein bissel ungünstig, aber es ist gespeichert. Hey, lass deine Pfoten runter. 3 EP erhalten. Jawohl. Noch einer. Du wahnsinniger Hund. Überschütze, jawohl. Der bayerische Rambo. Ich befürchte, der ist tot. Wow. Hat e bissje was von Matrix gehabt, ha? Medikit. So emol, hammer noch eens? Ich kannt noch eens vertragen. Ja gut, leider nit. Dann werre mer mol do ausschauen. Oh Gott, ein Hinterhalt. Typisch, oder, für die Nazis. Aber wir haben ein passendes Argument. Wart, noch eens. Bitteschön. Zur guten Verdauung. Wow, das war daheim. Halt das. Und da drin wird fleißig geballert, ha? Der will mitmachen. 2 EP erhalten. Wow. Überschütze, aber jetzt is keiner da zum Erschießen. So mol. Hey, bist du Hannibal? Was is das da? Jetzt san die Tore offen. Freunde, es geht außer. Kumpel, wach auf. Oh. Pardon. Der hat seine Tage gehabt. Ja gut, ich glaub, da drinnen werd ich nicht glücklich. Das heißt, ich muss da außi. Ja, was jetzt? Auf oder runter? Das is hier die Frage. Wobei, oben komm ich gar nicht. Geh ma auf. Scheiße, Granaten. Schau hier. Diese Sau. Das war der erste. Das soll nicht der letzte gewesen sein. Wer noch, ha? Ich hab Kugeln für alle. Hey, der Knüppel aus dem Sack. Aber ich befürchte, der hilft mir nicht weiter. Ja, muss ich jetzt da ummi oder da rein? Ach, jetzt bin ich da schon. Vielleicht sollten wir besser nicht. Sie wollten uns töten. Deckung geh. So bin ich fällig. Ja gut, die Bude hab ich gestürmt. Ja, was is denn das da schon? Da haben se Brennöfen schon. Wow, etwas morbide, hä? Ja gut, ich muss immer noch aus dem Labor raus. Wo bin ich da? Ja gut, außer. Es geht immer weiter runter, gell? Zumindest hab ich das Gefühl. Was is denn da los? Übersoldaten schon. Die räumen da auf. Einfach mal so gespeichert, gell? Denn da stehen Fässer. Wahrscheinlich fliegen mir die gleich um die Ohren. Scheiße, muss ich da raus? Befürchte, da draußen gibt's einen Shootout, ha? Hey. Jetzt komm her, mehr auf den Brenner. Ich hab Termine. Au. Jetzt hab ich mi noch verbrannt, schee. Derf des wohr sei? Hör du uff, gell? Sonst fang ich zum Wüten an. Okay, nochmal gespeichert. So mal. Kommt denn der her? Der Überraschungsangriff hat nicht funktioniert, gell? Nach hinten losgegangen. Er lebt noch schön. Ja, was ist denn das? Ja, der lebt schon. Wo ist der andere? Und ich muss wieder diese Gegnerwellen überleben, gell? Wo ist er? Ein Schwertkampf. Ja, versteht sich schön. Du feige Sau. Was machen wir denn da? Sonst bin ich gleich tot. Mal den da. Weg das. Und den noch. Bleib da, Kumpel. Und gleich mal 6 EP abgestaubt. Jawohl. Berserker. Gott sei Dank. Denn ich bin ziemlich lädiert. Alter. Ich brauch das. Krieg ich nicht. Scheiße. Ach so, weil ich voll bin. Ja, und weiter. Wo muss ich jetzt raus? Da ist keine Sau, gell? Da kann ich nix drücken. Ach so, jetzt halt. Töten Sie mich nicht! Ich kann Ihnen helfen! Ich will nicht sterben. Bitte, ich mache alles. Es bringt Ihnen nichts, mich umzubringen. Weg das. Dieser Dietrich kennt keine Gnade. Die kennt den Bayer allerdings auch nicht. Warte, wenn ich die erwisch. Warte, Kumpel. Wir treffen uns schon nochmal. Dann geht's ja dreckert. Ja, wohin jetzt? Da ist sie. Oder komm ich da rein? Komm ich nicht. Hör auf damit. Sonst kann ich mich nicht konzentrieren. Bleiben noch zwei. Pech gehabt. Und Geschnetzeltes. Schau hin, den hab ich grad im Arm getroffen. Und trotzdem ist er gestorben. Dieses Weichei. Ja gut, jetzt sollt ich irgendwann einmal draußen sein, oder? War das alles? Jawohl. Warte mal. Gleich mal durchlaufen. Und gleich nochmal. Weg das. Jetzt werden sie großzügig.